Hallo und herzlich Willkommen. Die Wörter in diesem Video sind zu dem Thema der Park. Und los geht's! Der Stadtpark. Das Schloss oder der Palast. Der Schlosspark. Der Schlossgarten. Die Parkanlage. Das Parktor oder das Tor. Der Baum. Die Hecke. Die Blume. Das Blumenbeet oder das Beet. Der Rosengarten. Der Bauerngarten. Der Rasen. Oder die Grünfläche. Der Weg. Die Parkbank. Die Parkbank. Oder die Bank. Der Liegestuhl. Der Springbrunnen. Der Teich. Die Seerose. Die Seerose. Die Ente. Der Schwan. Der Spaziergänger. Das Denkmal. Die Statue. Die Statue. Die Reiterstatue. Der Mülleimer. Der Mülleimer. Der Klee. Der Fahn, die Brennnessel, die Diesel, das Parkfest Das war's! Vielen Dank fürs Zuschauen! Tschüss und auf Wiedersehen, bis zum nächsten Video! Bis zum nächsten Mal!